das wirklich ein Mensch? Schlimm. Geräusch, da kriegst du Gänsehaut auf dem Trommelfell. Darf ich vorstellen, die Jury für eine ganz wichtige Person, Hessens schlimmsten Schnarcher. Wir nehmen diese Aufgabe sehr, sehr ernst, deswegen sind wir hier im Plenum, um gemeinsam zu entscheiden, wer wird. Anwerfen eines Traktors? Aber schön rau ist es. Sehr schön, sehr regelmäßig. Ja. Ich finde das total gut von der Tonalität. Wenig Varianz, muss man aber sagen. Aber schön basslastig. Ja, hast du auch recht. Ich hatte die Lokomotive jetzt gerade eher Verschluckte gehört. Trillerpfeife. Okay. Schlimm. Geräusch, Das, da kriegst du Gänsehaut auf dem Trommelfell. das ist mir zu flach. Nichts Rühriges. Ja, ist wie so ein Wein, der schön auf der Flasche aussieht, aber dann Ist nichts dahinter. Hat was von Kuh auf der Weide, muss man sagen. Absolut. Sind wir uns alle einig, oder? Muss eine Kuh sein. Spannend. Aber ist so ein bisschen niedlich, als wäre es ein Hobbit, der schnarcht. Oh ja. Expressionismus des Schnarchens, könnte man es fast sagen. Guter Punkt. Er ist auch weit oben auf der Liste. Ihr merkt, wir machen es uns echt nicht leicht, aber morgen früh wissen wir es dann. Wer wird Hessens schlimmster Schnarcher?